Okay. Ist jemand da? Würdet ihr euch uns dann zeigen, falls ihr da seid? Wartet mal bitte. Warst du das? Ich habe gar nichts gemacht. Er bewegt sich schon wieder. Ha? Was soll das heißen? Warte, Was läuft da ab? Schiebt ihr etwa? ich schwöre, es bewegt sich von selbst. Verdammte Scheiße. Hilfe? Wie sollen wir denn helfen? Ich weiß nicht, was soll das heißen? Wir müssen wissen, wer das ist, wenn wir helfen sollen. Wer bist du? Oh, es geht los. Okay, S. I, S, T. E, R. Schwester. Schwester? Wessen Schwester? Ach komm schon, ist das euer Ernst? Sei still. Frag wessen Schwester. Josh, das ist bestimmt... Ja, okay, na, welche Schwester ist es denn? Ashley, frag, wer es ist. Wer spricht da mit uns? Beth? Bist du das? Oh Gott. So ein Blödsinn. Josh? Geht's dir? Alles gut. Bist du sicher? Wir können noch aufhören. Nein, Alter, alles cool. ich will hören, was es sagt. Ich weiß nicht, was ich fragen soll. Überleg mal, wäre das da tatsächlich Beth? Ich meine, wir könnten rausfinden, was passiert ist. Okay. Mal überlegen. Beth? Oh, Beth, wir möchten uns dafür entschuldigen, was da passiert ist letztes Jahr mit Hannah. Und wenn du das hören kannst, bitte, bitte glaub uns, dass es uns allen schrecklich leid tut. Bei dir und Hannah. Wir entschuldigen uns, Beth, bei euch beiden. H. A. N. N. Das heißt Hannah. Warte, es geht weiter. K. L. L. Oh mein Gott. Killed? Leute, wieso sagt sie ermordet? Ich glaube, ich kann nicht weitermachen. Es muss sein. Nein, bleib ruhig. Ich glaube, das heißt, jemand hat Hannah ermordet. Ich weiß es nicht. Ich stelle noch eine Frage. Okay. Okay. Wie wurde Hannah ermordet? L. I. B. Library. Vielleicht finden wir was in der Bibliothek. E. R. O. O. Proof. Es gibt In Beweise. der Bibliothek. Heilige Scheiße. Chris? Ach, wisst ihr was? Nein, das ist Schwachsinn. Das ist nicht real. Josh, ich weiß nicht, was hier vor sich geht. Hört zu. Ich weiß nicht, ob ihr glaubt. So ein Blödsinn würde mir helfen, meine Trauer zu vergessen. Oder was auch immer. Aber das ist nicht cool. Josh, nein. Du wolltest das Hexenbrett benutzen. Hey, komm runter. Es ist nicht Ich kann Ashleys das jetzt nicht brauchen, okay? Ihr seid voll daneben. Sollen wir ihm nachgehen? Ach Mann, ich denke, er kommt schon klar. Lassen wir ihm Zeit. Ich kann ihn verstehen. Das war verrückt. Der Zeiger ist einfach vom Tisch geflogen. Ich meine, wenn das ein Fake war, dann warst du verdammt Das überzeugend. war kein Fake. Ehrlich nicht. Wir sollten tun, was es sagt. Wir sollten in der Bibliothek nachsehen. Jess? Jess! Ah, verdammter Scheiß! Jess, wo bist du hin? Das ist nicht witzig. Jess! Süße, bist du da drin? Jessica! Ach, komm schon.
Jazz? Schatz? Licht meines Lebens? Ernsthaft? Das ist nicht witzig. Ah! Oh! Shit! Hätte mir fast in die Hose gemacht. Was zur Hölle hat das Ding da drin verloren? Ich schwöre hoch und heilig, ich mach dich nicht kalt. Ah! Oh mein Gott! Nein! Das war so genial! Nein! Warte, das musst du sehen! Das musst du Ich will mir das nicht. Nein! Nein, Mike, bitte! Du hast das aufgenommen? Oh Gott, dein Gesicht! Ich hatte Angst, Jess. Du kannst nicht einfach so aus dem Gebüsch springen. Ich bin mitten im Wald, das ist gruselig. Oh, hab ich dich erschreckt. Wenn du das irgendjemandem schickst, Dann was? mache ich dich kalt. Ich wusste gar nicht, dass du wie ein kleines Mädchen schreien kannst, Michael. Man kennt jemanden wohl erst richtig, wenn er sich vor lauter Angst in die Hose macht. Okay, schön. Du gewinnst. Das ist doch kein Wettstreit. Aber ich gewinne. Jedes Mal. Aha. Wie du meinst, Babe. Heul ruhig weiter, Romeo, wenn's dir Spaß macht. Wow! Das ist ja wie ein echtes Winterwunderland hier draußen. Du weißt, ich hab's drauf. Was ist denn das? Hat da jemand geschrien? Nein. Nein. Bestimmt nur ein Eichhörnchen. Also. Abartig. Psch. Was? Hörst du das? Nein? Hallo? Jemand da? Das ist ein Hirsch! Hat was. Ist genau so, wie du es beschrieben hast, Michael. Was? Die Hütte. Sie ist toll. Yeah. Hey, schau mal die Maske. Oh, bäh. Ist voll schräg, oder? Sieht gruselig aus. Stehst doch drauf. Knutschen? Oh, Mike, hör auf! Okay, dein Pech. Das ist cool.
Verdammt. Echt furchtbar. Shit. Ich glaube nicht, dass er durchkommt. Okay, Mann. Hey. Ich bring das jetzt schnell zu Ende, okay? Oh, nein, nein, nein. Nein. Okay, okay. Gott. Wie soll ich... Ich kann nicht hinsehen. Okay, okay, okay. Okay. Mike, was hast du getan? So ein Scheiß, der ist ab! Lauf! Oh mein Gott, was zur Hölle war das? Keine Ahnung! Eine Brücke ist schneller! Schneller! Komm hier rüber! Ist mehr, bestimmt mehr! Komm schon, wir müssen weiter! Ja! Ja! Hol den Schlüssel! Du musst sie öffnen! Oh mein Gott! Das war knapp. Was? Alles unter Kontrolle. Die ganze Zeit. Schwachsinn. Nein, 100%, 100%, 110. Mann, wie krass. Ich fühle mich wie nach einem Marathon. War irgendwie auch einer. War das ein Bär? Ja, garantiert. Die sind verdammt schnell. Ich meine, ich habe ihn nicht gesehen. Hey, der kommt garantiert nicht hier rein. Ich verspreche es. Bist du da ganz sicher? Ja, ich bin ganz sicher, dass Bären keine Türen öffnen können. Ich habe gesehen, wie sie Autos öffnen. Was? Wo? Na, im Internet. Wirklich? Okay, wir sind nicht im Internet, Jess. Klar, das ist real. Und ich verspreche, dass kein Bär oder sonst irgendwas die Tür aufbekommt. Ja, du hast recht. Okay, ich bin fast wieder richtig entspannt. Nur fast. Typisch. Das ist nicht die kuschelige Hütte, die du versprochen hast, Mike. Ja, irgendwie zieht es hier ein bisschen, oder? Tja, da ist doch ein Kamin. Wir brauchen doch kein Feuer, damit uns heiß wird. Michael, ich bin eine Lady und eine Lady braucht eine hübsche romantische Kulisse. Okay. Eine Lady möchte gern kuscheln mit ihrem Mann vor einem gemütlichen Kaminfeuer bei stimmungsvoller Beleuchtung. Okay, es wird sicher ganz gemütlich, wenn wir uns aneinander reiben. Mike, Ja? Feuer und Beleuchtung bitte. Ja. My Lady.